Kerstin spricht Sprich Französisch und Englisch Französisch und Englisch Deutsch Deutsch Lerne Ich Deutsch Deutsch Lerne ich Deutsch Deutsch Jetzt Was Nein geliyor Deutsch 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 Unlearning Deutsch Ja, es ist Spanien. Es ist ein kleiner Deutsch. Es ist ein kleiner Deutsch. Das ist ein kleiner Deutsch. Das ist ein kleiner 2.